Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Der soll nicht zulegen, wie wenn der Mittelgalopp sein soll. So, nochmal. Mittelgalopp und dann von hier aus nochmal die Schlangenliebe. Jawoll. Rade. Aufnehmen. Gut. Geh einmal zöckeln lassen. Geh einmal zöckeln lassen. So, brrrr. Nicht festziehen. Auf der Ruhe rein. Bring ihn wieder. So, brrrr. Wieso wir das machen? So, breit. Jetzt reißt du dich dran. Ruhig, so ein bisschen deutlicher. Aufnehmen, aufnehmen. Der rennt hier weg beim Wenden. Aufnehmen wieder. Aufnehmen. Versammeln. So, geschlossen halten. Dann ein bisschen hinreiten wollen und dann wechseln. Ja, so. Wieder aufnehmen danach. Nicht weglassen. So. Dann wieder rausreiten und wechseln. Ja, jetzt. Das war gut. Richtig. Richtig. Und wieder ein bisschen loslassen. So lange weiter noch mal zulegen, weil C wollte. Ruhe. Gut. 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 Und nicht solle. Außen begrenzen. Um, um, um. Oh, jawohl. Richtig. Durch die halbe Bahn wechseln. Zu wen fliegt der Wechsel. Bleiben links mit der Brust. Links, links, links. Richtig. Gut. Noch einmal die Langeweite zulegen, weil tief fliegt er dann noch weg. Stellung, wieder aufnehmen in die Ecke, der Rest durch die Ecken dünn. So, und dann wieder rausreißen. Jawohl, richtig. Und wieder aufnehmen. Und rollen. Sitzen, auf. Sitzen. So, nicht lang. Gut, gut. Nicht zum Reiten kommen mit der Rollen. Gut, gut. Nicht enger machen. Aufpassen, das passt schon wieder so viel nach. Halbe Bahn wechseln noch einmal und aus E zu dem Wechsel. Vorhand nach rechts. Und rechts, Klasse rechts, Klasse rechts. Halt fest am rechten Züge. Auch im Wechsel. Richtig, gut. Gut. Bei A. Übergang zum Trab. Ja, so. Und loslassen. Auch im Übergang. Locker bleiben. Gut. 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 Nicht mehr stellen. Mitte der kurzen Seite. Halten. Abfangen.